Alekia. Samsung ibidin Alekia. Welcome everyone. Now bring some chairs for those who want chairs. Joshua, can you help bring some chairs for the people, please? So, we have been talking about the spirit of discipleship. Wir haben über den Geist der Jüngerschaft gesprochen. And over the past few weeks, we have been just talking about the names of the disciples. Und über die letzten haben wir über den Namen der Jünger gesprochen. Probably we wait a couple of seconds for everyone to just put everything down. Good. All right. Matthew 10. Matthäus 10. So it says, and he called to him his 12 disciples and gave them authority over unclean spirits and to cast them out and to heal every disease and every affliction. The names of the 12 apostles are first Simon, who is called Peter, and Andrew, his brother. So we're going to focus on this word. Andrew, his brother. Matthäus 10. Ja? 1 bis Oh. 1 und 2. Ja. Dann rief Jesus seine 12 Jünger zu sich und gab ihnen die Macht, böse Geister auszutreiben und alle Kranken zu lassen und Leidenden zu heilen. Das sind die Namen der 12 Apostel. Zuerst Simon, den man auch Petrus nannte, und sein Bruder Andreas, dann Jakobus und sein Bruder Johannes. Die Söhne von Und sein Bruder Johannes. Nee, sein Bruder Andreas. Bis dahin. Okay, sein Bruder Andreas. Good. Also heute werden wir unseren Fokus auf unseren Bruder Andreas legen. So, couple of things I want to mention. Ich möchte auf ein paar Sachen sagen. One of the things is this. I asked everyone, are you sure that we should talk about the discipleship spirit? Ich habe damals alle gefragt, seid ihr denn sicher, dass wir über die Jüngerschaft sprechen wollen? Remember this. This is universal truth about Satan and God. Erinnert euch daran, das ist eine Wahrheit über Gott und Satan. Over light and darkness. Über Licht und Dunkelheit. And so, darkness does not like light. Dunkelheit mag das Licht nicht. Darkness cannot enjoy, neither would it fall in love with light. Dunkelheit kann nicht das Licht genießen oder sich in das Licht verlieben. Because the moment light is introduced, darkness loses its power and its existence. Dem Moment, in dem das Licht scheint, verliert die Dunkelheit die Macht und verschwindet. So that's why it cannot come to coexistence. Das ist der Grund, warum es nicht zu einer dass es nicht zusammenleben kann. That's why Satan does not live in heaven with God. Das ist der Grund, warum Satan nicht im Himmel mit Gott lebt. Because hopelessness and hopefulness cannot live together. Denn Hoffnungslosigkeit und Hoffnung können nicht miteinander leben. Death and life cannot live together. Tod und Leben können nicht zusammenleben. So this is always a reality that will surpass all the times and everything
cultures forever and ever. Das ist eine Realität für die Ewigkeit über alle Kulturen. So, death does not make peace with life. Tod hat keinen Frieden mit Leben. Because the moment life is introduced into something that is dead, death is destroyed. In dem Moment, in dem das Leben zu dem Tod kommt, ist der Tod weg. In the same way, we must remember that the enemy never had peace with us believing in Jesus Christ. Und gleichzeitig müssen wir uns daran erinnern, dass der Feind keinen Frieden damit schließt, dass wir an Jesus glauben. So whenever somebody wants to believe in Jesus, Satan uses everything in its power for you not to believe. Immer wenn jemand an Jesus glauben möchte, wird Satan seine ganze Macht ins Spiel setzen, damit diese Person nicht an Jesus glaubt. And most of the time it's doubt. Und die meiste Zeit ist es Zweifel. Because, I mean, Satan can't just come up to you when you say, I want to believe in Jesus and say, hey, you know, don't believe in Jesus. His teachings are terrible. In dem Moment, in dem du sagst, ich will an Jesus glauben, wird Satan nicht zu dir kommen und sagen, hey, glaub nicht an Jesus, seine Lehren sind total bescheuert. Because it's dangerous to be so loving and positive. Es ist super gefährlich, so positiv und liebevoll zu sein. It's horrible thought. It's so unhealthy to forgive those who have done you hurt. Es ist so ungesund, denen zu vergeben, die dir etwas angetan haben. Because the healthy thing is, remember for the rest of your life somebody did something small to you and be angry and bitter for the rest of your life. That's a good thing. Denn das Gesunde ist, wenn jemand dir etwas Kleines antut, dass du das Ende deines Lebens sauer bist auf diese oder nicht vergibst. The stupidest person on earth would realize that's not true. Wenn der Satan kommen würde und diese Worte sagen würde, würde auch der dümmste Mensch auf der Erde sagen, das ist nicht wahr. Yeah, whether you believe in God, you don't believe in God, everyone agrees. Teachings of Jesus Christ is really amazing. Ob du an Jesus glaubst, an Gott glaubst oder nicht an Gott glaubst, würde jeder zustimmen, dass die Lehren, die Jesus gebracht hat, wirklich gute Lehren waren. So he comes and says, look, this is a human being. How can he claim he's God? Don't believe he's God. Satan comes and says, don't believe. His teachings are good, but how can you believe in him? Because he says, I'm God. Also kommt er und sagt, ja, seine Lehren sind gut, aber wie kannst du an ihn glauben, denn er sagt, er sei Gott? How can a human being be God? Wie kann ein Mensch Gott sein? So don't believe him. Also glaub nicht an ihn. He brings questions that you would not believe in Jesus. Er würde Fragen in dein Leben bringen, sodass du dran zweifelst, dass du nicht an Jesus glaubst. But if you believe, Aber wenn du glaubst, if you fight those things, und wenn du mit diesen Dingen kämpfst, and you realize that actually it's simple. und du realisierst, es ist eigentlich sehr einfach. God means something that is eternal. Gott bedeutet etwas, was ewiglich ist. And what is eternal surpasses all circumstances. Und was ewig ist, übersteigt ja alle Situationen, alle Umstände. And you see, when Jesus said, forgive others, surpasses all times and all situations. Wenn Jesus sagt, vergib ihnen, das steht quasi über Zeit und über Anzahl der Personen, die dich It's everlasting. verletzt haben. Das ist einfach ewig. And nothing that is not everlasting can give something that is everlasting. Und nichts, was nicht ewig bleibt, kann etwas Ewiges von sich geben. Water that is in a cup enables the cup to give water. If you have water in the cup, then the cup can give you water.
Wenn in einem Glas Wasser drin ist, dann kann das Glas Wasser geben. If Jesus is the cup, Wenn Jesus diese Tasse oder das Glas ist, his words seem to be eternal. seine Worte sehen ewig aus, His teachings are eternal. seine Lehren sind ewig. It will always remain important. It will always surpass situations. Es wird immer wichtig bleiben, es wird immer über Situationen hinausgehen. That means, Das bedeutet, logically, he is everlasting. logisch gesehen, er ist ewig. It doesn't take a genius to realize that. Man braucht jetzt nicht irgendwie super schlau zu sein, um das zu verstehen. Also im Prinzip, was er sagt, ist, wenn eine Person ewige Sachen von sich gibt, muss er ewig sein. The things that we learn in the universe, Sachen, die wir im Universum lernen, like people thought the earth is flat. so wie Menschen dachten früher, dass die Erde flach sei. But God had told Job that the earth revolves like a seal around. Also Gott sagte zu Hiob, dass die Erde sich dreht. Isn't that like a seal? Das ist Ziel. Mohra bude che mi sarà anche nome. Nein. When gibt's ein when there was a letter that Diese was roten Dinger. you put the seal. So the revolving of the earth was mentioned already. Die Drehung der Erde war schon angemerkt. It says, everyone thinks, oh moon, you have light of your own. You don't have any light of your own. Es wird gesagt, Mond, jeder denkt, dass du dein eigenes Licht hast, aber du hast kein eigenes Licht. Now we know that actually the moon shines because the light reflects the light of the sun. Und wir wissen, dass der Mond scheint, weil das Licht von der Sonne ist. So the first step is the enemy doesn't want anyone to believe. Also der erste Schritt ist, dass der Feind nicht möchte, dass die Menschen glauben. But if you believe, Aber wenn du glaubst, then the enemy fights for you not to become a disciple. dann wird der Feind dafür kämpfen, dass du nicht ein Jünger wirst. And it's normal Und das ist normal. because he doesn't like disciples. Er mag die Jüngerschaft und die Jünger nicht. Because disciples carry the gospel, carry the message forward. Denn die Jünger, die tragen ja die frohe Botschaft nach vorne. Jesus did not build his church on believers. Jesus hat nicht seine Gemeinde, seine Kirche auf Gläubige gebaut, But he chose the disciples and told the disciples, especially Peter, upon this rock I will build my church. er hat die Jünger auserwählt und er hat gesagt, auf diesen Felsen werde ich meine Kirche bauen. He said to the disciples, go to the ends of the world and preach the gospel, teaching them what I have taught you, making disciples. Er sagte zu seinen Jüngern, die sollen ans Ende der Welt gehen oder an die Ende der Welt gehen und die frohe Botschaft quasi rübertragen und aus diesen Menschen auch Jünger machen. Baptizing them in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Sie taufen im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. So making disciples were very important to Jesus. Also Jünger auszubilden war sehr wichtig für Jesus. When Jesus chose the disciples, there were a bigger group of believers, but he chose the disciples from amongst the believers. Als Jesus die Jünger auserwählt hat, waren da noch mehr Leute, die daran glauben. Also das waren Gläubige quasi, die um ihn herum waren. Every disciple produces a lot of believers. Jeder Jünger
produziert quasi viele Gläubige. But not every believer produces a lot of disciples. Aber nicht jede Gläubige wird viele Jünger produzieren. One more time. Every disciple produces a lot of believers. Jeder Jünger produziert viele Gläubige. They also produce a lot of disciples. Und die Jünger produzieren auch andere Jünger. But not every believer produces a lot of believers and a lot of disciples. Aber nicht jeder Gläubige produziert Gläubige und Jünger. So there is a fight when you touch the subject of discipleship in the church. Also es gibt einen Kampf, wenn man das Thema Jüngerschaft anspricht in der Gemeinde. Because the moment you are telling a group of people, you need to become a disciple, there is a sifting going on. Denn in dem Moment, in dem du den Leuten sagst, wir müssen Jünger werden, da gibt es ein Sieben. Just the same way when Jesus came and there were maybe 70, maybe 100, maybe more, and he chose only 12. Genau so wie Jesus kam und da waren vielleicht 70, 100, über 100 Leute und er hat nur 12 auserwählt. So discipleship always is a process of sifting. Also Jüngerschaft ist immer ein Prozess von Aussieben. But he chose these 12 disciples, Aber er hat diese 12 auserwählt and we have been looking at the names of these disciples. und wir haben uns die Namen vorgenommen und uns die Namen näher angeschaut. And today we want to talk about the Andrew in me. Und heute möchten wir über den Andreas in mir sprechen. So the name has a Greek format and a Hebrew format. Dieser Name Andreas hat einen griechischen Hintergrund und einen hebräischen. So because the New Testament is written in Greek, first we're going to look at the Greek one. Und weil das Neue Testament in Griechisch geschrieben worden ist, werden wir erst auf die griechische Bedeutung. So does anyone know what Andreas or Andrew means in Greek? Weiß jemand, was Andreas oder Andrew bedeutet im Griechischen? She knows. Sie weiß, she knows. Sie weiß. So that is, we're going to play with the words and we're going to have some fun. Jetzt werden wir ein bisschen mit den Worten spielen und Spaß haben. Jesus called his disciples Jesus hat seine Jünger gerufen and he gave them authority und er hat to ihnen go Autorität heal the sick, cast out demons. zu gehen und Kranke zu heilen und Dämonen auszutreiben. So Jesus did not give the authority to everyone that believed in him, Also Jesus hat nicht diese Autorität zu jedem gegeben, der an ihn glaubt, but gave the authority, this verse says, he gave them the authority to do these things to the disciples. in diesen Versen wird gesagt, dass er die Autorität zu seinen Jüngern gibt. So there is an authority that a disciple has that a normal believer doesn't seem to have. Also gibt es es sieht so aus, als ob die Jünger eine Autorität haben, die normalen, die nur daran glauben, nicht haben. So the seed of discipleship carries a greater authority. Also die Samen der Jüngerschaft tragen eine größere Autorität. We all get saved through believing, Wir sind alle gerettet durch unseren Glauben, believing in what Jesus has done, Glauben an das, was Jesus getan hat. but that seed of belief has a part in it that has got to do with discipleship. Aber ich weiß nicht. The seed, when you believe in Jesus, the package has a seed of discipleship in it. Okay. Also wenn du an Jesus glaubst,
dieser Glaube hat einen Samen in sich von Jüngerschaft. And that seed of discipleship carries a great portion of authority. Und dieser Samen trägt eine große Portion Autorität. And the people that take this seed and grow it seem to live a different style of a Christian life. Und die Leute, die diese Samen sehen und diese Samen pflegen, die leben eine andere Art von Christsein. Have you seen that when you look back with all the people you know as Christians? Kennst du das, wenn du zurückschaust auf alle Menschen, die du kennst, diese Christen? The people that have this seed of discipleship more nurtured, they live a different life. Die Leute, die diese Samen von Jüngerschaft haben, die leben ein anderes Leben. The people that just stick to the seed of believing and don't touch the seed of discipleship, they live completely different from those ones that Und die Leute, die diesen Samen vom Glauben nur behalten und den anderen nicht pflegen, die leben ein anderes Leben. And that seed of discipleship Und der Samen von Jüngerschaft has different elements in it. hat andere Elemente in sich. One is it's Simon, she who hears and obeys. She. The meaning of Simon, remember? Yeah, you said Und die sind he. he. Oh, she. Oh, sorry. My bad. This isn't she. No, last He week's. No. Okay, she. Still. Simon, Ah, the meaning of Simon is she who hears and obeys. that's you. The name, the meaning of the Simon. Okay, die Bedeutung des Wortes. Sie als Braut, oder? Bitte? Sie als Braut. Ja, genau. Ja. Ach so. Das ist gemein. Die Bedeutung, die in dem Namen Simon steckt, ist sie, die hört und gehorsam ist. So, the very first seed of a disciple is that bride that wants to know the husband's voice, to hear and obeys. Also das Erste, was in diesem Samen drin steckt, ist auf den Bräutigam hören und gehorsam sein. Such a disciple becomes the rock. Und so ein Jünger wird zum Felsen, So you can build on that. so dass du drauf bauen kannst. And as a builder, you need a foundation. Everywhere you want to build, you need a foundation. Als jemand, der baut, brauchst du immer ein Fundament. And if you are such a disciple Und wenn du so ein Jünger bist, that have a heart of listening and obeying, der das Herz hat zu hören und gehorsam zu sein, to become a rock that they build on you, so dass zum Felsen wird, worauf gebaut wird. I love this wall Ich liebe diese Wand, because it separates outside from here. denn das trennt draußen von drinnen. We make it nice. We put a paint on it. Wir haben es verschönert, wir haben ein bisschen Farbe drauf gemacht, We put our TV on it. wir haben unser Fernseher drauf gemacht. We enjoy the walls we see. Wir genießen die Wände, die wir sehen. We decorate the walls we see. Wir dekorieren die Wände, die wir sehen. But the foundation is holding this up. Aber das ist das Fundament, das das Ganze aufrechterhält. The foundation does the dirty work. Das ist das Fundament, das die dreckige Arbeit macht. And no one sees the foundation. Und keiner sieht eigentlich das No one seems to appreciate that foundation. Und keiner wertschätzt das Fundament. Imagine a woman that listens and obeys and decides not to be seen, to be a rock of foundation.
Stell dir mal vor, eine Frau, die hört und auch aufmerksam hört und gehorsam ist und nicht gesehen wird und sie wird dann zum Felsen. She doesn't need the recognition all the time. No, see me, see me. Sie hat nicht das Bedürfnis, immer gesehen zu werden. She is obedient. She is listening to the husband, and she loves the vision of the husband to be built. Sie hört den Ehemann, sie ist gehorsam und She wants to see the vision built. sie möchte es sehen, dass die Vision aufgebaut wird. In the end, the vision is seen, Am Ende des Tages ist die Vision, die gesehen wird. and when that is happened, Und wenn das passiert, then we see Andrew come into the picture. dann sehen wir Andreas, der zu dem Bild hinzukommt. She knows. Also Simon Petrus, dann kommt ja Andreas darüber. Und Andreas heißt, sie weiß. Now, it's very interesting. Das ist sehr interessant. The very first word that was used, Adam knew his wife. Das erste, also wenn wir zurückgehen, hieß es ja, Adam erkannte seine Frau. So there is two knowledge that is in the book of Genesis. Also es sind zwei Erkenntnisse, die in dem ersten Buch Mose stecken. One is the knowledge of good and evil. You will know the Einmal difference between Erkenntnis von good Gut and und evil. Bösen. And the other one is knowing someone, meaning making love to them. Das zweite ist, als In Adam an seine intimate Frau way. erkannte, so diese Intimität, die wir miteinander hatten. یک بار میگه تو اگه این میوه رو بخوری هم شناخت خوب و بد. این یه دونه میگه دونستنه آدم حوا رو شناخت. به عنوان عشق بازی رو با کلمه شناختن. Imagine this. There seems to be a knowledge, a knowing that will come when you have first heard and obeyed, you become a rock. Then comes the next step. She knows. Also die erste Erkenntnis kommt hier durch dieses Hören und gehorsam sein und zum Felsen werden als das Fundament, worauf gebaut wird. Und dann kommt der nächste Name mit sie weiß. Many of us, we do not know what God wants. Viele von uns wissen nicht, was Gott möchte. Many of us, we do not know the heart of the husband. Viele von uns kennen nicht das Herz des Bräutigams. Because we didn't have the heart to hear and obey. Denn wir hatten nicht das Herz zu hören und gehorsam zu sein. To this day, we see this is a problem with many women in our society. In der heutigen Zeit sehen wir, das ist das Problem vieler Frauen in unserer Gesellschaft. They want to marry a guy, Sie wollen einen Mann heiraten and they want the guy to do everything for them. und die wollen, dass dieser Mann alles für sie tut. I want a husband that takes care of me, protects me, provides for me, and loves me. Ich möchte einen Ehemann, der mich liebt, der mich versorgt, der für mich da ist. And we say a woman like that is so self-centered and says, give me, give me, give me, give me, give me, is not healthy. Und wir wissen, dass eine Frau, die immer also diese Einstellung hat, gib mir, gib mir, gib mir, gib mir, ist nicht gesund. And we say, if we tell the woman, hey, be obedient to your husband, listen to him and obey him, oh, that's terrible teaching. Und wir kennen es, wenn man zu der Frau sagt, sei gehorsam, hör auf deinen Mann. Das ist, in der heutigen Welt wird das als eine ganz schlimme Lehre. Oh, you are a male chauvinist. Male chauvinist? Ich weiß nicht, was das ist. Misogynist. Misogynist.
Macho? Nee, das ist jetzt aber Who controls die women? Gegenteil von Feminist. Misogynist. Was heißt auf Deutsch auch? Macho? Wieso Was Ja. hast du gesagt? Das Wort Chauvinist. Das Wort gibt es auch. Chauvinisten. Chauvinist ist ein deutsches Wort. Ja. Keine So, Ahnung, was heißt das? ja. Aha. Awesome. Awesome. So we say that's really bad. Also für uns ist das richtig schlimm. But if the woman says, I want, and the man gives, that's his responsibility. Aber wenn die Frau sagt, ich möchte dies und jedes und der Mann das macht, das ist okay, das ist seine Verantwortung. But that we see the society is breaking down. Aber wir sehen, wie die Gesellschaft zusammenbricht. And many men saying, hey, I'm not going to get married anymore. Why should I get married? Und viele Männer sagen, warum soll ich überhaupt heiraten? The risks outweigh the pain and all the things I lose outweighs the benefits. Also das, was ich verliere, ist viel größer als das, was ich gewinne. Watch this. We have become the same bride to Jesus Christ. Wir sind zu derselben Braut geworden, zu Jesus Christus. We go to Jesus and say, I want, give me what makes me feel good. Wir gehen zu Jesus und sagen, gib mir das, was mir gut tut. If you're a good husband, make me feel good. Give me what I want. Wenn du ein guter Ehemann bist, gib mir, was ich brauche, was mich glücklich macht. And we know that's not what we married him for. Und wir wissen, dass nicht das ist, wofür wir ihn geheiratet haben. If I married Jesus Christ, Wenn ich Jesus Christus heirate, I married him to see his vision, not my vision. ich habe ihn geheiratet, um seine Vision zu sehen, nicht meine Vision. My vision is part of his vision. Meine Vision ist ein Teil seiner Vision. And in order to see that vision, Und damit ich diese Vision sehe, I have to hear him, ich muss ihn hören, I have to obey him, ich muss gehorsam sein, I must be willing for him to change me and make me a rock, a foundation, something I cannot be seen. ich müsste mich verändern, müsste zu diesem Felsen werden, auf dem gebaut wird als Fundament und vielleicht nicht gesehen werde. And then I will know. Und dann werde ich es wissen. Then she knows. Dann wird sie es wissen. Then I will make love with such a husband. I will get intimate with him. Dann werde ich intim mit so einem Ehemann. Then I will know what is good and what is bad in his vision. Dann werde ich sehen und verstehen, was gut und böse ist, nach seiner Vision. Andrew, Andreas, his brother. sein Bruder. The brother of listening and obeying Der Bruder von Hören und Gehorsam sein is knowing. ist erkennen, kennen, wissen. Isn't that cool? All of that was in the name. Das ist nicht interessant. All das steckt in den Namen. Also, the name has a Hebrew meaning. Hat der Name Andreas auch eine hebräische Bedeutung. In Hebrew, it means the man who vows, who makes a covenant and stands for that word. In Hebräisch bedeutet das der Mann, der einen Bund schließt und zu seinem Wort steht. A real man's man that you can count on. Ein richtiger Mann, auf den du zählen kannst. Jesus chooses his disciples and knew their name
is going to be necessary message to the church in Jesus hat 21st century. seine Jünger auserwählt. Mit dem Wissen, dass die Namen, diese Kombination der Namen und die Bedeutung dessen wichtig ist für die Kirche im 21. Jahrhundert. So let me ask you this. Lass mich das fragen. Do you want to live as a believer or as a disciple? Möchtest du als jemand leben, You don't need to answer me. der glaubt, auch dir nicht zu mir zu antworten? Wollt ihr als jemand leben, der glaubt oder als Jünger? It's a position you take for your life. Es ist eine Position, die ihr einnimmt für euer Leben. But remember this. Aber erinnert euch daran, If you live like a believer, wenn du wie einer lebst, der nur glaubt, there may be a time the Spirit of God comes and says, no, I cannot choose you, and walks away from you. es kann sein, dass in der Zeit kommt, dass der Geist Gottes kommt und sagt, ich kann dich nicht auserwählen und wegläuft oder weiterläuft. That does not mean that you're going to lose your salvation. Das bedeutet nicht, dass du deine Rettung verloren hast. No, but that means that God says, I don't know when the situation arises if they will listen and obey. Sondern, dass Gott sagt, ich weiß nicht, wenn es darauf ankommt, ob sie hören und gehorsam sind. I don't know if their need to be seen is so much that they cannot build on them. Ich weiß nicht, ob diese Bedürfnis in ihnen gesehen zu werden so hoch ist, dass man nicht darauf bauen kann. And so I don't know if they will ever be intimate with me. They will be so in love with Und me. hallo, und ich weiß nicht, ob sie jemals Bitte schön. ich weiß nicht, ob sie jemals quasi mit mir intim werden würden. And that Das is a reality. ist die Realität. We need to make a decision for ourselves. Wir müssen die Entscheidung für uns treffen. Do we want to live like a believer or a disciple? Wollen wir wie ein Gläubiger leben oder ein Jünger? That's a decision. Das ist eine Entscheidung. But I don't want personally to be cut out because I wasn't willing to be a disciple. Aber ich persönlich möchte nicht ausgeschnitten werden, weil ich nicht bereit war zu hören und gehorsam zu sein. And remember this, Und erinnert euch daran, a disciple will produce disciples and believers. die Jünger werden Jünger und Gläubige produzieren. And that is a natural part of the lifestyle. Das ist so ein natürlicher Teil deren Leben, deren Lifestyle. It's the fruit of their life. Das ist quasi wie die Früchte ihres Lebens. But not every believer that lives like a believer produces disciples and believers. Nicht jeder, der glaubt, der einfach nur glaubt, wird Jünger und Gläubige produzieren. Lass uns beten. Father, we say thank you, Vater, wir sagen Danke and we call the Andrew in us, und wir rufen den Andreas in uns, the brother of Peter and Simon, der Bruder von Petrus Simon, the one who heard and obeyed. derjenige, der hörte und gehorsam war. We ask you that you would make us obedient to your voice. Wir fragen dich, dass du uns, wir bitten dich, dass du uns gehorsam machst gegenüber deines Wortes. And that we can just get to be intimate with you. Sodass wir intim werden können mit dir. That we can know Dass wir wissen, the vision you have. oder dass wir deine Vision erkennen. We ask you that you would guide us Und wir bitten dich, dass du uns führst and teach us what you really desire. und dass du uns lehrst, In was Jesus' name. dein Verlangen ist. In Jesu Namen. Amen. Till next week, blessings on you. Hello.
Genau.